Jeden Morgen um 8 bringt Anna Korac persönlich die ersten Törtchen und Kuchen. Ihre Konditorei Egipat in der Fußgängerzone von Sarajevo gehört zu den ältesten der Stadt. Schon der Großvater von Anna kreierte hier Puddingschnitten und Vanillekuchen. Früher konnte eine ganze Großfamilie davon leben, doch inzwischen reicht es kaum noch für Anna Korac und ihre 4 Angestellten. Alles wird teurer, aber ich kann die Preise nicht erhöhen, weil meine Kunden nicht genug verdienen. Früher hatte die Katholikin auch Tische und Stühle vor ihrer Konditorei, doch seit sie dafür Beamte in der Stadtverwaltung schmieren müsste, belegt ihre Plätze jemand anders. Ich wollte nie jemanden bestechen wie die übrigen, das ist einfach nicht mein Stil, ich will das nicht nachmachen. Von den vielen neuen Touristen in Sarajevo profitiert die Konditorei Egipat kaum. Die Araber zieht es vor allem in die Altstadt zu einer der über 100 Moscheen. Die Türkei und Saudi-Arabien haben in Bosnien und Herzegowina hunderte Millionen investiert in Moscheen und Einkaufszentren, Geld, das gerne angenommen wird. Deutlichstes Beispiel die König Fahd-Moschee. Mit ihr wuchs auch der Einfluss des Islam auf die Politik, eine Entwicklung, die manche Bosnier inzwischen kritisch sehen. Der Westen hat schlechte Erfahrungen damit gemacht, wir müssen aufpassen. Ich finde die Vollverschleierung auf der Straße nicht gut, ich bin gegen diese Extreme. Noch viel gravierender aber die politische Lähmung innerhalb des Landes. Nur ein paar Kilometer von Sarajevo entfernt die Republika Srpska, die Region der bosnischen Serben. Regelmäßig drohen sie mit einem Referendum und der Abspaltung ihres Landesteils. Man lebt noch immer in der Vergangenheit, träumt von Großserbien. Zurück in Sarajevo. Bosnien und Herzegowina gilt als gescheiterter Staat. Die 3 Ethnien, Serben, Kroaten und die muslimischen Bosniaken blockieren sich gegenseitig. Ein Zustand, den Sabina Kudic nicht weiter hinnehmen möchte. Sie repräsentiert eine neue Generation von Politikern, wurde muslimisch erzogen, definiert sich und ihre Partei Nasa Stranka aber als multiethnisch. Wir müssen viele 100 einzelne Gesetze ändern, damit Bosnien wirtschaftlich und politisch näher an europäische Standards heranrückt. Und diese Bemühungen müssen von außen unterstützt werden. Bei den letzten Kommunalwahlen erreichte die Partei Nasa Stranka aus dem Stand 18%, denn viele hier wollen die Blockade durch die ethnischen Gruppen 22 Jahre nach Kriegsende nicht mehr hinnehmen. Konditoreibesitzerin Anna Korac erlebt die Probleme bei jedem Behördengang am eigenen Leib. Für Zahlungen oder Genehmigungen muss sie fast immer Schlange stehen. Gesetze, die die Wirtschaft fördern oder die Verwaltung vereinfachen sollen, werden von der einen oder der anderen Ethnie im Parlament regelmäßig blockiert, denn die Gegenseite könnte ja davon profitieren. Annas Sohn studiert Jura, die Tochter ist arbeitslos, erzählt sie noch. Beide Kinder wollen, wie so viele andere auch, lieber anderswo neu beginnen. Doch Anna Korac will nicht aufgeben. Sie glaubt an die Zukunft ihrer Familienrezepte und die Zukunft ihres Landes.